So we are going to love apple picking. Let's see if may apple pa and if it's good, if it's sweet or Weiß nicht so viel, aber so dran denken, wie muss man noch was. yeah, ich weiß. Let's go. So let's go. Forever passenger princess. Nalab na. Pero matuon na kaongan. Walya matuon na kay kananglan may lisensya giga. Oo na. Wow. So we're here now in Apple Orchard in Dresden. Oh no, in Kreishana. And was wir so grün oder ano? Ja, wir können auch verschiedene. Weil die hier Grabe, tamis as in. sind lang. Das sind aber auch diese Jona-Goldapfel da drüben, die. Love, bist du jetzt Farmer? It's all apple. Imagine, ang bata nga gakaon lang kagapanaka sang sarisa. Sang una, tanawa, apple na ang ginapuksi. Apple tanan. Aber jetzt waren wir noch.